haben fast geschafft! Wir haben fast geschafft! Chomper, vielen, vielen Dank. Kein Problem. Chomper! Puh, das war knapp. Nichts passiert. Oh nein, mein Zahn! Nein, Chomper, nicht! Du willst doch nicht runterfallen, das würde ganz doll wehtun. Schaum geflogen, Petri. Wie mutig! Ich? Mutig? Ja, mutig und tapfer. Manchmal ich Angst vor mich. Hier sind ganz schön doll stinkerig. Ja, der Duft ist ziemlich gewöhnungsbedürftig. Jap, jap, jap. Ich nicht dran gewöhnen. Jetzt wäre es gar nicht so schlecht, wenn ich meine Nase verlieren würde. Das stinkert. Hey! Oh nein, Versinkungssand! Chomper, komm schnell raus oder der Sand wird dich nach unten ziehen. Ich versuch's ja. Los, Chomper, halt dich fest! Komm schon! Pack zu! Ich kann nicht! Dann verliere ich doch meinen Zahn! Du bist viel wichtiger als der Zahn! Aber ich kann doch kein Schafzahn ohne meinen Schafzahn sein! Oh, ich daran nicht gedenke. Chomper, lass deinen Zahn los und pack meinen Schwanz! Bitte! Hilfe! Chomper! Ich bin ja so froh, dass es dir gut geht. Ich auch. Und ich erst. Aha! Ich hätte in meinem Baumstumpf bleiben sollen. Du kannst das, du guter Gleiter. Nett von dir, das zu sagen, aber... Flügel! Guido, Flügel! Was? Oh, richtig, Flügel! Mit Wind, du fliegst sehr gut. Tatsächlich, sieht ganz so aus, was? Jetzt, du mir folgt. Na, das kann ja heiter werden. Jetzt etwas zu stürmisch, wir Schluss machen. Gute Idee, obwohl ich noch... Hey, warte! Hast du gesehen, wie ich geflogen bin? Los, Petri, das machen wir gleich nochmal. Ich will noch einmal durch die Lüfte segeln.
Oh, komm schon, Petri. Bitte. Nein, jetzt viel zu stürmisch. Wir fliegen morgen. Oh, erst morgen? Aber meine Flügel sind gerade erst warm geworden. Nö, nicht sicher. Ich dachte, der Wind wäre gut. Hast du gesehen? Alles ist bestens. Das macht ja solchen Spaß. Oh nein. Oh, Junge. Was macht er denn da? Warum fliegt Guido so hoch? Hey, Wind, hör auf! Wow! Hilfe! Oh, mir muss ihm helfen. Geheimnisvolle Jenseits? Oh, nein. Wir müssen den Erwachsenen Bescheid sagen. Mir fix und fertig. Petri, der Wind hat aufgehört. Nicht mehr. Deine Schuld. Oh, was das hier für ein Ort? Ich glaube, wir sind im Schwarzen Felsen. Schwarzer Felsen? Das ist nicht gut. Ich weiß. Hilfst du mir mal hoch? Okay, au. Oh, ich bin ganz blöd auf meinem Fuß gelandet. Das ist ganz dunkel. Und mir kann nicht mehr fliegt. Aber wenigstens kannst du noch laufen. Sieh mal, ob du einen Weg hier rausfindest, ja? Oh, na schön, gut. Oh, zu hoch, hier geht nicht raus. Petri! Da hat sich was bewegt. Da drüben. Mir gar nichts gesehen. Ist viel zu dunkel. Und ich habe Angst im Dunkeln. Ich habe Angst vor Höhlen, aber am allermeisten habe ich Angst davor, Angst zu haben. Guido, du noch ängstlicher als mich? Sei nicht ängstlich. Sei doch lieber mutig. Sehr leicht gesagt, sehr schwer getan. Du singst dein Lied, schon geht's voran. Dann singen wir einfach zusammen und sind nicht ängstlich. Im Schwarzen Felsen ist es finster und ich grusel mich. Ganz, ganz doll gruselig und vielleicht gar nicht so schlimm, denn wir bald auf einen Weg raus. Das kann doch nicht so schwer sein, nix wie raus. Sei nicht,
sei nicht ängstlich, sei doch lieber mutig. Ich ganz bestimmt die Heimweg find, wir singen Lied wie kleines Kind. Wir beide wie zwei Helden sind und gar nicht ängstlich. Und ganz mutig. Hey Petri, ich muss dir was gestehen. Ich bin gar nicht mehr so ängstlich, wie ich war. Jetzt bin ich noch ängstlicher. Geh ganz dicht an geheimnisvolles Jenseits. Keine Angst, Petri, uns passiert schon nichts. Erdschütteln! Hat wehgetan. Oh nein! Wir müssen hier raus und zwar schnell! Hey Freunde, ich habe eine Idee! Petri, flieg mit der Liane hoch! Wir binden sie am Baum fest! Mir ganz schwindig. Ducky, Jumba, ihr zuerst! Jetzt du, Zera, beeil dich! Also mir glaubt nicht. Was war denn das? Ein Feuerfelsen. Feuer! Feuer? Schnell, Zera. Littlefoot, ist große helle Scheibe böse? Nein, Petri. Wir kennen doch alle den rauchenden Berg. Und manchmal spuckt er eben Feuer. Das heißt nicht, dass die große helle Scheibe böse ist. Das heißt nur, dass wir dieses Feuer allein bekämpfen müssen, solange keine Hilfe eintrifft. Spikey, du gräbst, wie du vorhin schon mal gegraben hast. Chomper, mit deinen Füßen schleuderst du dann die Erde in das Feuer. Alles klar! Geklappt. Jetzt müssen wir nur noch einen Weg finden, um Wasser raufzuschütten. Wie wär's denn mit nassen Baumsternen? Das könnte klappen. Oh, ich glaube, ich kann jetzt besser rennen, als ich vorher rennen konnte. Das heißt, dann ist Rennen das, was ich jetzt besser kann. Jawohl. Mir wusste, sie findet heraus. Ducky, du holst jetzt alle nassen Baumsterne aus dem Wasser. Das mache ich. Ja, das mache ich. Und Petri, ich
Ich möchte, dass du diese nassen Baumsterne nimmst, über das Feuer fliegst und sie darüber fallen lässt. Was? Über Feuer fliegen? Hey, du kannst das. Für die große, helle Scheibe. Na gut. Für große, helle Scheibe. Was machst du denn hier, hä? Ich helfe euch! Schnell! Das Feuer ist noch nicht gelöscht! Vater Dreihorn, Sie sind auch hier? Natürlich bin ich hier. Ich bin hier, um euch zu helfen. Wir brauchen noch mehr nasse Baumsterne. Ich werfe sie dann ins Feuer. Noch mehr Baumsterne! Große Fest kaputt gemacht. Das Feuer frisst unser Essen, sodass wir es nicht mehr essen können. Wir brauchen mehr Hilfe. Die bekommen wir gerade. Seht doch mal. Gefrorenes Himmelswasser. Oh, das ist wunderschön. Seht doch, das Feuer geht aus. Das tut es, ja, das tut es. Gefrorene Himmelswasser rettet große, helle Scheibe Dankfest. Noch ist das Feuer nicht ganz aus, Petri. Das wird es auch nicht, wenn wir nur Löcher in die Luft starren. An die Arbeit. Genau, Papsi. Fallen. Das ist das Schwierigste vom Ganzen. Und jetzt fangt ihr an zu laufen. Immer schneller und schneller. Je schneller, desto besser. Jetzt bin ich so schnell wie der Wind. Das macht Spaß. Japp, japp, japp. Oh ja, das müssen wir auch versuchen. Baumstammlaufen wird euch Spaß machen. Japp, japp, japp. Und man kann es ganz leicht lernen. Ich zeig euch gern, wie es geht. Oh ja. Hey, ich versuch's jetzt mal, Ducky. Ist nicht so schlimm, wenn ich nass werde. Macht Platz, ich will's auch versuchen. Los, komm ins Wasser, Petri. Petri, nicht ganz sicher. Littlefoot erst versucht. Oh nein, nicht ich, Petri. Hm? Vierbeiner wie wir können die Beine beim Laufen nicht so dicht zusammensetzen. Aber wir sehen uns das gerne an. Alles klar, auf ihn mit Gebrüll. Das hat Spaß gemacht, zumindest zu Anfang. Das sieht gar nicht so schwer aus. Seht ihr? Es ist Kinderlach. Los, komm, Petri. Du bist dran. Petri,
Dimitri nicht sicher mit die Sache. Ich nicht guter Renner wie Chomper, ich Flieger. Naja, wenn du merkst, dass du fällst, kannst du ja einfach von dem Baumstamm wegfliegen, Petri. Ach ja, mir kann fliegen. Also schön, mir versucht mal. Mir gibt auf. Es ist gar nicht so leicht, wie es aussieht. Wir müssen einfach nur so lange üben, bis wir nicht mehr üben müssen. Ja, bis wir es genauso gut können wie Ducky. Oder sogar noch besser. Chomper, du bist im Baumstammlaufen niemals besser als ich. Oh nein, nein, nein. Übt doch alle einfach noch ein bisschen. Wenn ihr soweit seid, dann machen wir ein Spiel und sehen, wer der beste Baumstammläufer ist. Dieses Spiel wird Spaß machen. Vor allen Dingen, wenn ich gewinne. Man soll die Schlüpflinge nicht zählen, bevor sie geschlüpft sind. Ganz genau, weil mir gewinnen wird, ganz klar. Oh nein, nein, nein. Ich werde gewinnen, wenn ich mal wieder auf meinen Baumstamm rauf könnte. Da ist er, der rauchende Berg. Wow, der rauchende Berg ist ja tatsächlich ein Berg, der raucht. Manche nennen ihn auch den Krachberg, weil er manchmal Krach macht. Er macht Krach? Im Moment jedenfalls nicht. Die Schlucht der Glitzersteine ist gleich hinter dem Berg. Das an. Der rauchende Berg ist wunderschön. Ja, wirklich. Finde ich auch. Er sieht gar nicht so schlimm aus. Nicht wahr, Petri? Nein. Und die Schlucht der Glitzersteine ist gleich da drüben. Wir laufen einfach über den Rand und 1, 2, 3, fix sind wir da. Siehst du, Petri, hier gibt's nichts, wovor du Angst haben musst. Petri, nicht ängstlich, klar? Petri, keine Angst vor rauchenden Berg. Ehrlich gesagt, ich könnte auch über rauchenden Berg fliegen, wenn ich will. Huh? Petri, tu's nicht. Das musst du wirklich nicht machen. Doch, ich das machen. Alle Augen aufgesperrt. Er macht es tatsächlich. Ich es gemacht. Ich fliege über rauchenden Berg. Oh nein! Ich nicht hätte tun sollen. Jetzt der Berg sauer auf mir. Von Feuersteinen getrefft. Und die ganze laute Krachbumm nur meine Schuld. Wie kommst du denn auf die Idee? Rauchende Berg mag nicht Flieger. Ich ihn sauer gemacht. Das ganz schlimmes Ort. Das ist doch verrückt. Petri, dein Flug hat den Berg nicht sauer gemacht. Woher du wissen? Ich fliegen drüber, ihr macht Bumm. Ich hör auf mit Fliegen, ihr macht nicht mehr Bumm.
Na ja, da ist was dran. Dann flieg einfach nicht mehr rüber und es wird nicht mehr passieren. Keine Sorge, mir nicht mehr fliegt da drüber. Mir hier kein bisschen mehr fliegt, Freunde. Hey, ich denke, wir sollten uns lieber beeilen, bevor es dunkel wird. Petri, du musst Hilfe holen. Ich flieg hier nicht, nein. Dann wird Berg noch mehr böse. Wie böse kann er denn schon noch werden? Petri, du hast den Berg nicht sauer gemacht. Selbst wenn's so wäre, müsstest du jetzt fliegen. Du bist unsere einzige Rettung. Na schön, also gut, mir fliegt. Du bist der Beste, Petri. Ich weiß, du schaffst es. Ich nicht so sicher wie Ruby. Mir macht nicht Berg sauer, mir macht nicht Berg sauer, hoffentlich. Er nicht sauer? Rauchende Berg ist doch nur ganz normaler Berg. Keine Angst, Freunde, ich beeilen. Ich wusste, er kriegt das hin, jap, jap, jap. Tja, jetzt müssen wir nur noch warten. Ich kann's kaum abwarten, bis wir zu Ende gewartet haben. Wartet's nur ab. Hey, pass doch auf, wo du hinstapfst. Es ist ja so still. Ich hoffe, den Kindern ist nichts passiert. Mami! Petri! Ah! Was ist passiert, Petri? Meine Freunde brauchen Hilfe! Liegt es etwa an mir? Oder ist es plötzlich heißer geworden? Es ist irre heiß. Ich sag's nur ungern, aber ich hab Hunger. Ich wünschte, du würdest mich nicht so ansehen, wenn du das sagst. Ja, das tue ich. Jap, jap, jap. Juhu! Freunde, willkommen! Petri, du bist der Größte! Ja! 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 Großmutter! Großvater! Wir helfen euch, Littlefoot. Na dann kommt an Bord, Kinder. Ich bring euch auf die andere Seite. Und ihr kommt mit mir. Hey, das kitzelt. Immer schön langsam, einen Schritt nach dem anderen. Tria! Rate mal, was ich für dich habe. Wir sind extra hierher gekommen, um für dich einen Glitzerstein zu suchen und... Sarah, pass auf! Oh nein! Es tut mir sehr leid, Tria. Ich meine alles. Ich bin froh, dass dir nichts passiert ist. Du bist mir viel wichtiger als alle Glitzersteine zusammen. Na dann, Abmarsch nach Hause alle miteinander. Sieht aus, als müssten wir einen Umweg über den Berg gehen. Wir nicht. Wir Fliegers. Und Rauchberg sind nur ein Berg. Wer als letzter zu Hause sind, kleiner Nestling.